jemanden habt, der jetzt alles, was lebenswert ist, so man aus euren Städten entfernt. Tschüssi, auf Wiedersehen, denn auch ich muss jetzt gehen. Leute wie mich haben die hier nicht so gern. Ein paar Minütchen, die hätte ich dann schon noch bevor hier tatütata die Polizei. Wie ein jeder weiß, mir droht mit Platzverweis, aber Leute, was sind wir doch frei. Wir sind so frei, Mensch, wenn es darum geht, uns zu kaufen, was uns gar nicht steht. Was wir eigentlich auch gar nicht wollen, aber die Medien sagen, wir sollen. Was wir eigentlich auch gar nicht brauchen, Schnaps und Bier sowie Tabak zum Rauchen. Kaufen darfst du doch nicht konsumieren, vorm Geschäft, das soll einer kapieren. Und so stehen 15 Trinker vorm Simmel und fluchen, wie sehr sie dieses Land hassen. Ja, hey, und ihr ruft den Sicherheitsdienst, das wäre zu viel, einen Stehplatz zu lassen. Ich steh nur ein paar Meter daneben, spiel zum Bierchen ein bisschen Musik. Und ich habe überhaupt nix gegen die Trinker, die sind mir viel lieber als euer Profit. Tut so weh, Mensch, wenn ich euch die Welt kaufen seh. Alles hier ist längst privatisiert. Und man die Wiesen, der Himmel, die Fußgängerzone überpflastert und zu betoniert. Sag es in euren sauberen Konsumtempelstädten überhaupt noch irgendwas lebenswert? Kann schon sein, doch manch einer hat in jenem Spielchen längst den Rücken zum Leben gekehrt. Ach, pflastert ihr doch die Straßen vor euren Palästen mit Mosaiksteinchen und all dem Zeug. Ich sag euch Schönes, was anderes, und eins sollt ihr wissen, dass ich mich vor euch niemals verbeug. Ja, Mensch, ruft ihr doch die Bullen, ich bin vorher schon weg, aber eines noch, ich komme wieder. Denn was Gutes im Land zeigt noch Herz und Verstand, so wie Feuer und mutige Lieder.